E ganz schöne gute Morgen hier aus der Philharmonie, nach immer aus einem Eidlesaal hier an der Philharmonie. Wir sind immens froh, euch können zu begrüßen, euch an den Schulen, liebe Schüler, liebe Enseignants, näherem Enkel beim Konzert hier vom OPL dabei zu sein. Der letzte Konzert, der Christkonzert, waren 2000 Klassen, die quer durch das Land mit auf eine Reise gegangen sind. In dem Moment wäre es ein Christreis, heute ist es ein anderer Reis. Das ist ein Reis, die wird uns aus Schottland entfeiern. Leider ist es so, dass wir momentan noch immer mit dem Covid geheilt sind, dass wir noch nicht das dürfen machen, was wir wollen, dass wir noch nicht so viel dürfen nach hinten kommen, hier zum Beispiel an Philharmonie. Das geht noch immer nicht, dass wir ganz viele Klassen, ganz viele Enseignants, ganz viele Schüler können begrüßen. Aber dafür ist es umso mehr flott, dass die Musik bei euch können. Und weil wir ja nicht viel können reisen, ist es besonders flott, dass wir mit der Musik eine Reise können machen. Weil was ist eigentlich Musik? Musik inspiriert uns Gedanken, Musik entfeiert uns an eine Fantasiewelt, ja, Musik hält uns mit auf die Reise. Und heute haben wir Musik von Felix Mendelssohn. An dem hat eine Symphonie geschrieben, eine schottische Symphonie, und dafür geht das Reise dann auch zusammen mit dem OPL an Schottland. Schottland hat vieles zu bieten, vieles, was als Fantasie kann anregen, und das geht ganz besonders durch diese Symphonie musikalisch unterstützt. Ja, wenn wir an Schottland denken, dann denken wir Museen, wir denken an Monstern. Hier geht es auch nach feiert Prinzessinnen an ganz viel anderer fantastische Kreaturen. Kommt also alle gute mit auf das Reis, lost ihre Fantasie, freie Lauf, und genießt einfach das, was den OPL, was Musiker, den Dirigent und Präsentatrice hier aus der Philharmonie zu bieten haben. Schönen guten Morgen. Herzlich willkommen hier auf unserem Konzert live aus der Philharmonie Lützeburg. Mein Name ist Martina und ich freue mich immens, dass wir über diesen Livestream bei euch an die Schule, an eure Klassensaal kommen können. Schön, dass ihr da seid. Wir gehen heute also auf eine Reise, auf eine musikalische Reise. Und das nicht allein, wir mit unserem Orchester, den wir ganz herzlich begrüßen. Den Orchestre Philharmonique du Luxembourg und den Dirigent David Niemann. Ma ja, ich bin bereit für eine Reise nach Schottland. Ja, weil ich schon gesagt habe, wir gehen nach Schottland. Mir für was da gerade Schottland? Der Dirigent hat mir das noch nicht verraten. Wir schmengen den Orchester als bereit für zu spielen. Da kann man schon am Luno. Ich werde schon drauf kommen, was das mit Schottland da auf sich hat.
Das ist immens schön, was der Orchester da spielt. Aber die Musik, die muss ja irgendwen erfunden tun. Ich habe schon herausgefunden, wen das war. Und zwar den Felix Mendelssohn. An den die Musik erfindet und abschreibt, den nennen den Komponist. Der Felix ist an Deutschland auf die Welt gekommen, und das für rund 200 Jahre. Er hat in seinem Leben ganz viele verschiedene Musikinstrumente gespielt. Er hat viel Musik geschrieben, also komponiert, und er hat auch viele Orchestern dirigiert. Aber weil er so talentiert und so berühmt war, wollten die Leute an der ganzen Welt seine Musik hören und hier kennenlernen. Und dafür ist er viel gereist. Als ein Dirigent der reist auch viel. Und dann hört man für eine Podage die Kösthei mitgeholt. Ich habe sie noch nicht abgemacht. Wie ist das dort denn? Da steht drauf, Fanny Mendelssohn. Mendelssohn? Mit das ist doch der Name von unserem Komponist, der Felix Mendelssohn. Kommen wir mal ab. Bon. Sie lauter so Papaya. So etwas Metallisches da innen. Was kann das da sein? Oh. Ach so. Lo verstehe ich. Das dort sind Briefe vom Felix Mendelssohn und seiner Schwester, Fanny Mendelssohn. Ja, weil immer wenn er auf Reise gegangen ist, hat er seiner Schwester Briefe geschickt. Und die hat all gehalten. Aber das ist ja fein. Komm mal gucken, was er schreibt. Meine liebe Schwester, ich freue mich sehr auf meine nächste Reise, und zwar nach Schottland. Ich werde aber nicht alleine unterwegs sein. Der Karl begleitet mich. Du kennst ihn ja, den Karl, mein guter Freund, mit dem ich schon viele Abenteuer erlebt habe. Er wird auch nach Schottland mitkommen. Wir werden bestimmt viel Spaß haben und dort werde ich bestimmt viele Ideen bekommen, um neue Musik zu schreiben und Melodien zu erfinden. Also, das heißt, also Komponist selber, der Felix, den aus Schottland gereist. Ah, okay. Was tun wir dann noch hier dran? Was ist denn das dort denn? Das sind ja Musiknoten. Das sind genau die Noten, die der Orchester doch gerade gespielt hat. Na ja, da kann man noch ein bisschen weiter die Musik.
Das Stück, was der Felix geschrieben hat, das nennt den eng Symphonie. Also ein großes Stück für ein großes Orchester, genauso wie der Toten. Und die kann es mit seiner Musik ganz weit reisen lassen. Und dem Felix seine Reise aus Schottland, die war so flott und er hat so viel erlebt, dass er ganz viele Ideen gekriegt hat, für Melodien zu schreiben und uns seine Geschichte durch die Musik zu erzählen. Lass mal, was er nachher schreibt. Also, liebe Fanny, hier in Schottland ist es wunderschön. Karl und ich sind ganz verzaubert von der schönen Natur, von den hohen Bergen, den weiten grünen Feldern und großen Seen. Gestern waren wir bei einem ganz alten Schloss, das früher mal prächtig und glänzend war, aber jetzt ist es ganz kaputt. Es gibt kein Dach mehr, es regnet rein, es ist kein Glas mehr in den Fenstern, überall wächst Unkraut und Efeu und es liegen überall Steine herum. Und trotzdem war es irgendwie schön und ein bisschen gruselig. Die Leute hier sind sehr nett und sie erzählen uns viele Geschichten. Sie haben uns von einer Insel erzählt, die man besuchen kann. Dort gibt es eine große Höhle aus schwarzem Stein, die bis ganz hoch hinaufragt. Und wenn man am Eingang der Höhle steht und man schaut rauf, dann sieht man gar nicht, wo die Steine enden und man kommt sich ganz klein vor. Diese Höhle möchten Karl und ich unbedingt sehen. So ist das. Das heißt, der Karl und der Felix, die wollten gerne auf die Insel gehen, für die große Höhle zu sehen. Aber dafür müssen sie ein Schiff holen. Und wo sie im Wasser waren am Schiff, da ist aber auf einmal eine ganz starke Wand gekommen, denn das Wasser ganz viel Bewegung gebracht hat und das Schiff konnte nicht mehr ruhig bleiben. Und auf einmal sind ganz heiße Wellen gekommen. Und hören wir uns Pauken aus dem Orchester. Und Martine können wir uns Ärmel und Luft machen und die Welle mitmachen. Ja, wir groß gehen und wir klein gehen. Und wir groß gehen und wir klein gehen. Aber wie sind sie da nicht mehr aus diesem Sturm rauskommen? Lauscht doch mal, wie der Felix aus diesem Sturm durch die Musik erzählt. Für dich ist das Wasser ganz ruhig, also die Musik ist ganz ruhig. Ano, können immer mehr Aufregung und dann hört den genau die Wellen, die immer mehr groß gehen, andere mehr klein gehen, andere mehr groß gehen, andere mehr klein gehen.
Der Sturm as River. Wasser hat sich beruhigt. An der Felix und der Karl, die konnte gut auf die Insel kommen. Und von der Insel aus haben sie ein schöne Vue auf die wunderschöne schottische Landschaft. Aber jetzt muss ich bedenken, damals, da gab es noch kein Fotoapparat oder Handyen, mit denen ich Fotos oder Videos machen. Aber der Felix, den hat schon immer gern gezeichnet und gemalt. Und zwar nicht nur als Kant, aber auch als Erwachsenen. Und den hat doch in Schottland also seinen Zeichenblock dabei und hat gern seine Gegend und die Natur gemalt. Und hier haben sie dem Felix seine Zeichnungen. Guck dir mal hier. Hier haben wir einen Wasserfall. Und da seht ihr ja richtig die Kraft vom Wasser, was zwischen den Felsen rauffließt. Und der Felix hat sich natürlich ganz genau angeguckt, wie das so genau zu malen. Und bei dem anderen Bild, was wir hier haben, was sehen wir da? Da ist ein See mit hohen Bergen rundherum. Und dann vier ist ein hölzernen Zong mit Hecken und Stängel. Und oben, was seht ihr da? So dunkel Wolken. Wie wir gerade Stürme rübergegangen wir. Ja, so hat der Felix also die beeindruckende Natur aus seinen Zeichnungen angefangen und aus seiner Erinnerung behalten. Also da war schon Abend ging, sie haben sich schon ein bisschen ausgeruht, aber es regnet dabei mal, sie hören das Plätschern von den Tröpfchen, die hört sie auch. Es regnet nicht nimmen mehr, es donnert ja richtig. Und die zwei Herren, die stehen auf der Entree von der Hiel mit den schwarzen Stangen. Also denken sich, komm mal gehen ran, da können wir uns vor dem Regen schützen. Das ist ganz dunkel an der Hiel. Und sie hören den Regen bald gut nicht mehr. Und gesagt, bald gut nicht heu. An der Bemol sind sie eine helle Lucht, die ob sie durchkommt. Und die Lucht, die wird immer mehr groß, und immer mehr groß, also kommt immer mehr nah. An der Bemol sind sie für sich ein wunderschön Fee. Ein Mädchen mit langen Haaren an einem langen, lichtenden Kleid. Auch unter hier lauter kleine Wichtelchen an Alfen, die zwei Herren ganz verwundert angucken. Der Felix und der Karl, die wissen nicht so richtig, was sie sollen machen. Und sie verbeugen sich ganz tief hier und Fee an ihren Alfen. Und du siehst der Felix. Guten Abend, gnädige Dame. Verzeihen Sie, dass wir Sie hier stören. Wir suchten Schutz vor dem Regen. Die Fee guckt sie und sieht. Ihr seid willkommen hier bei uns. Ihr scheint nette und feine Herren zu sein. Hier dürft ihr heute übernachten und euch ausruhen. Und du könnt den kleinen Alf mit seiner kleinen Fangerin und zupft Felix Singer Jacket. Fred, wollt ihr mit uns tanzen? Vom Tanzen haben Felix und der Karl aus Schottland schon viel hören. Du hast Musik lustig und schnell und du kannst gut mithopsen und mittanzen. Und weil die Wichtelchen aber so ganz mini klang sind, hat der Felix als Hai eine Melodie geschrieben, die auch ganz frisch und schnell ist. Und lauscht lo gut no. Rate mal, welchen Instrument spielt die doten Melodie?
Was meint ihr? Wie seht, es war ein Trompet? Wie seht, es war vielleicht ein Flüt? Oder wie seht, es war vielleicht ein Klarinett? Schmengen, der Sach komme mal Mino. Die Klarinett gesucht haben, die lunge richtig. An hei asse als Klarinett. Am Orchester. An dat heißt, wir hören lo die Melodie nenkeier wéi den Felix an de Karl mat de Wichtelscher Hopsen an Danzen an die Melodie, die kennt am ganzen Orchester immer rëm an dat ganz dat Lauströmmer ëlo. Den Tag drauf sind der Felix und der Karl gut ausgeruht, also so in der Wichtelscher und der Fee Adi.
Eise fortgehen, so entwichtelt hin aber nach, dass es eng Prinzessin gëtt, die vun engem beisen Zauberer an engem Schloss agesperrt gin ass. Sie soll zur Königin ernannt gin, an de beisen Zauberer, die will dat net. An de Felix an de Karl solle versichern, der Prinzessin zu helfen, aus zum Schloss herauszukommen. Sie hun also lo eng Mission. Me Schloss von der Prinzessin as aber nach ein bisschen weiter wasch, also hun sie nach lange Weh für sich. Als nächstes kommen sie bei einer großen See, den Ginners mit heigen Birger. Das Wasser ist das ja ganz ruhig. Also fanden ein Boot, an das sie können raklammen, wie auf die andere Seite vom See zu kommen. Einmal gesehen, was See aber so alles geschieht. Gucken wir uns die Instrumente an, die wir hier auf der Bühne stehen haben. Und zwar für dich als Streichinstrumente. Und da haben wir also Geien, und dann haben wir Bratschen, und die sind ein bisschen mehr groß wie die Geien, und klingen ein bisschen mehr tief. Und dann haben wir Celli, die sind noch mehr tief, noch mehr groß. Und wir haben Kontrabass. Und das sind die größten Streichinstrumente und die klingen noch am allertiefsten. Und wie ihr seht, Holz von so einer Geige, da sind Saiten gespannt, die mit einem Bow zum Klingenbrot gehen. Was den aber auch machen kann, ist die Saiten zu zupfen. Was ist das mal? Lauscht mal den Geien, Bratschen, Celli und Kontrabass noch. Zum gleichen Moment soll die andere Gruppe von Geien aber mit ihrem Bow spielen. Und das klingt so. Und das Zusammenspiel von allen Musikern, die den Zauber von der Orchestermusik ausmachen. Und zwar hören wir nicht die Melodie, aber so ist es an der Musik. Für die spielten die eine Melodie an die andere begleiten, und da spielen die mal eine Melodie an einen anderen Antwort drauf, und so ergibt sich dann eine ganze Symphonie. Da hören wir also die Melodie, und die ersten Geien spielen sie mit ihrem Bow, und die anderen Instrumente begleiten sie. An der Musik, an so einem Orchester, ist es nicht nur wichtig, was sie spielen, aber auch, wie sie spielen, mit welchem Gefühl. Hier hat Felix Mendelssohn geschrieben, dass das Orchester soll ganz ruhig und gemütlich spielen. Und dafür gibt es ein Wort auf Italienisch, und das nennt den Adagio. Da hören wir also die lang gezogene Melodie, und es wird ganz gemütlich gespielt. Wir sind mit unserem Boot über dem See, und wir lauschen das Heiten. Maestro spielt also den Adagio.
wir gucken uns auch die anderen Instrumente an, die wir hier auf der Bühne haben. Und zwar als Blosinstrumente. An Klarinett, die haben wir ja schon viel drin kennengelernt. Und die ist aus Holz. Und dafür gehört die zur Familie von den Holzblosinstrumenten. Aber bei der Familie haben wir auch den Hautbois. Und wir haben die Fagott. Und wir haben auch die Querflöte. Und die Flöten, die waren früher nicht mehr aus Holz. Heutzutage sind sie aber meistens aus Metall, wie zum Beispiel Silber oder Gold sogar. Und da hat ein Flöte einen mehr starken, stabilen Ton. Er kann auch gut am Orchester mithalten mit den anderen Instrumenten, die mehr kräftig gebaut sind, wie eben als Blechblosinstrumente. Und davon haben wir hier Trompeten. Und wir haben Choren. Und es gibt auch noch andere Blechblosinstrumente, die ihr bei anderen Konzerten am Orchester spielen seid. Eine Familie von den Instrumenten dürfen wir aber nicht vergessen, und zwar als Perkussionsinstrumente. Und von denen haben wir heute als Pauken, die wir schon viel drin kennengelernt haben. Lauscht wir ihnen also nur Eisen. Perkussions, Eisen, Holz, an Eisen, Blechblosinstrumente. Die dort Musik, die hat aber nicht mehr so ganz ruhig geklungen. Du könnt ja richtig eine Bedrohung auf uns zu. Genauso wie beim Felix und beim Karl auf ihrem Boot über dem See. Du in dem Wasser, du lauert etwas Großes und Schweres, was dem kleinen Boot nur guckt. Du in dem Wasser als ein Monster, ein Seemonster. Es hat einen langen Hals, groß an und einen großen Mund. Und es hat ganz viel Flossen für sich in dem Wasser zu bewegen. Monster kommt raus aus dem Wasser. Und kommt ganz nur bei der Felix und der Karl. Also sie erschrecken richtig. Und einmal gesehen sie, Monster blinzelt mit seinen Guckelchen, lacht ihnen zu. Bringt sein Schnuff ganz nur bei sie, will gekrault, gehämelt gehen. Das ist ja ganz lieb, das Monster. Alles das dort schreibt der Felix als seine Briefe. Wir sollen mal das alles leben. Kann ja auch sein, dass ein paar Sachen da erfunden hat. Aber bon, das ist das scheint bei der Musik. Der Felix hat es dir nicht geschrieben, für das wir ganz genau wissen, was er uns erzählen will, aber für das wir uns auch als eigene Geschichte dabei können denken.
Wir können also auch als ege Fantasie spielen losen. Wie wann ein Bilder am egene Kap hat, wie ein Film am egene Kap. Wir lauschen also lo den nächsten Ausschnitt von der Symphonie an mir entweder lauschen wir der Musik nur an Stellen aus dem Felix in Geschichte für oder wir denken als ege Geschichte.
Herr Dirigent, lieber David. Morgen. Hallo. Wie ist das denn eigentlich, so ein großes Orchester zu dirigieren? Was gefällt dir dabei am allerbesten? Ach, das ist ein ganz wunderbares, eigentlich fast unbeschreibliches Gefühl. Man hat ja so viele Menschen vor sich, alles tolle Musiker. Es kommt Energie auf einen zu, Klang auf einen zu und man ist inmitten des Ganzen. Das ist Wahnsinn. Also man gibt Energie, man bekommt dafür was zurück. Das ist ein ganz schönes Gefühl. Ich glaube, ich habe schon mal über den Vergleich gelesen. Das ist, gerade wenn man so ein tolles Orchester hat wie euer Orchester hier, wenn man mit einem ganz tollen Auto sitzt und das kann wahnsinnig schnell fahren. Ich komme ja aus Deutschland, da kann man so schnell fahren, wie man will. Und man muss schon lenken in den Kurven, so damit es nicht entgleist. Je schneller man fährt, desto besser muss man das Steuer im Griff haben. Aber man kann sich dann auf den geraden Strecken auch toll zurücklehnen. Und das Orchester braucht daran einen guten Fahrer, das Auto, und das bist du. Das hilft. Ich habe gehört, dass Felix Mendelssohn einer der ersten gewesen sei, der im Orchester in der Mitte stand vom Orchester und von dort aus dirigiert hat, und zwar mit einem Taktstock. Stimmt das? Das ist richtig. Der Beruf des Dirigenten ist noch gar nicht so alt. Also wenn wir von Felix Mendelssohn, der ist 1809 geboren, so 100 Jahre zurück denken, da gab es den Dirigenten noch gar nicht, der hier in der Mitte steht und so mit den Händen den Takt schlägt und die Zeit organisiert. Also früher war das so, da hat eigentlich der Konzertmeister mit seiner Geige das Stück geleitet und das Tempo vorgegeben, oder es gab den Komponisten selbst, der saß am Cembalo, das ist so die Vorform des Klaviers, so ein kleines Saiteninstrument, und hat von dort aus ein bisschen dirigiert und mitgespielt. Und irgendwann wurden die Stücke dann immer komplizierter und die Musiker wurden immer mehr, und es brauchte einfach jemanden, der die Tempowechsel anzeigt, der die Einsätze gibt den Musikern, und dann irgendwann fing es an, dass hier vorne jemand steht. Und früher gab es dann Leute, die hatten so einen Eisenstab und haben damit den Takt so in den Boden gestampft. Das war dann aber ziemlich laut, und irgendwann hat man gemerkt, das ist irgendwie nicht die Lösung für das Ganze. Und dann, dann gab es früher einfach Musiker, man hatte ja hier immer Notenpapier liegen, das war ja nicht wie heute so schön in Buchform. Und dann haben die einfach mit dem Notenpapier so den Takt so ein bisschen geschlagen, und das sah dann auch nicht so ganz so schön aus. Und dann gab es so Ästheten wie den Mendelssohn oder auch den Louis Spohr in Frankreich, und die sind dann darauf gekommen, da so ein kleines Holzstäbchen zu benutzen, weil die Bewegungen sind dann einfach größer. Die Musiker schauen ja in ihre Noten, sage ich mal, die meiste Zeit, und deswegen sind sie darauf angewiesen, dass sie in dem Blickwinkel ihrer Augen, dass sie da gut was sehen können, so auch wenn sie in die Noten schauen, dass sie da gut was sehen können. Und da hilft das ein bisschen, wenn die Bewegung durch den Taktstock einfach größer ist, als wenn ich den nicht hätte. Du hast das Wort Konzertmeister benutzt, und der Konzertmeister, das ist ja also der Geiger, der hier sitzt auf dem ersten Stuhl, und der ist der Anführer der Streichinstrumente. Eine Frage noch: Wie bist du denn zum Dirigieren gekommen? Gute Frage. Also ich war früher auch Geiger ursprünglich. Als ich ganz klein war, habe ich angefangen, Geige zu spielen, und habe das immer mit ganz viel Leidenschaft gemacht. Und irgendwann habe ich dann viel in Orchestern gespielt, als ich ein Jugendlicher war. Und dann habe ich einfach gemerkt, was für einen Unterschied das mit mir gemacht hat als Spieler im Orchester, wie sehr mich der Dirigent inspiriert oder wie sehr mich der Dirigent ansteckt mit seinem Feuer und seiner Leidenschaft. Und dann, das fand ich immer faszinierend. Ich habe gemerkt, wenn der Dirigent mich angeguckt hat, das fand ich ganz toll. Und wenn der Dirigent irgendwie ganz feurig war, dann wurde ich auch noch feuriger. Und das hat mich irgendwann so fasziniert. Und dann sagte mein Geigenlehrer irgendwann zu dem Zeitpunkt auch: Mensch, also wenn du Geige spielst, so die Bewegung, die du machst, ich könnte mir vorstellen, dass das Dirigieren was für dich ist. Und dann bin ich da so eingestiegen und habe das natürlich irgendwann studiert. Und das ist dann ein langer Zeitraum, in dem man viel Erfahrung sammelt und lernt. Und dann macht man Wettbewerbe und gewinnt dann vielleicht etwas. Und dadurch hat man dann die Möglichkeit, mit so wunderbaren Orchestern zusammenzuarbeiten wie hier. Vielen herzlichen Dank. Weiter geht es also mit unserer Geschichte. Der Felix und der Karl, die sind also auf der anderen Seite vom See angekommen. Und da sind zwei Pferde, die auf sie gewartet haben, für bei das Schloss zu kommen, wo die Prinzessin gefangen ist. Lasst lo die Musik hei, und du hörst richtig, wie sie mit dem Pferd schnell galoppieren mussten, wie sie sich fleißen und hetzen.
An hei as et Schloss. Se gesinnet schon vor weitem. An der Uwen heigen Turm, do as Prinzessin. Sie winkt roh von ihrer Fenster aus. Sie winkt dem Karl und dem Felix ganz verzweifelt. An Schloss as im Ginn mat heigen Hecken, die ganz pickig sind. An du gesinn sinne noch de beisen Zauberer. Die geseit der Felix an der Karl. An er seht: Ha! Ihr werdet die Prinzessin niemals retten können. Um Mitternacht werde ich sie für immer in eine Maus verwandeln. Der Felix und der Karl, die kriegen schon Angst. Und du gesehen sie aber, wie die Prinzessin hinten abes von der Fenster raufschießt. Das... Also vielleicht... Oh, ich wusste das. Kann das wirklich sein? Ja, das ist Schwert. Dummer, da können sie sich verteidigen. Den Felix und der Karl, die Klammer vom Pferdehof, und sie fangen an, sich durch die Hecken zu schlagen. Oh, das ist gar nicht so einfach. Und der Karl, oh, der bleibt hängen an den Hecken. Und er sagt zum Felix: Geh du weiter, du musst Prinzessin retten. Ja, und der Felix, der geht da weiter und er schlägt sich weiter durch die Hecken und er kommt endlich bei das Schloss. Und er klettert dann bis ganz oben hin rauf. Er klettert bis bald bei den Turm, bei der Prinzessin. Und du gesagt nur bemol, der böse Zauberer, der verwandelt sich an einen Drach, der Feuer speizt. Und Felix kann sich so just noch von der Flamme beschützen. Und er verstopft sich vor dem Drach. Ich muss kämpfen. Ich kann mich nicht verstoppen. Den Drache wird mich gleich fund. Gefallen. In das ganz weite Hof gefallen. Hast du wirklich fort? Kennt du wirklich nicht rum? Den Drache ist fort. Wir haben gewonnen. Wuhu! Der Felix, der geht also die Prinzessin befreien. Und sie kommt raus und sie sieht: Endlich bin ich frei. Danke, Felix. Vielen, vielen Dank. Jetzt kann ich Königin werden. Lasst uns feiern. Und sie lädt Felix an den großen Saal. Und auch der Karl, der konnte sich aus den Hecken befreien.
Und auch ganz viel andere Inviten, die all nur gucken, wie die Prinzessin zur Königin gekrönt wird und sie sich all darüber freuen. Nachdem sie hier Krone auf der Kopf gekriegt hat, rief sie den Felix bei sich und sagt ihm, er soll an die Knie gehen. Hiermit schlage ich dich zum Ritter. Immer sollst du mutig und tapfer sein und anderen in der Not helfen. Dieses Schwert sollst du immer dabei haben, wenn du es brauchst. Nimm es mit in dein Land und erzähle allen von mir. Der Felix hält das Schwert, hält den Tisch auf und kriegt einen großen Applaus von allen Inviten. So ist das also gegangen mit Felix seiner Reise. Ihn hat es also mitgeholt auf sein Abenteuer und hat es aber auch dazu herausgefordert, als eigene Fantasie spielen zu lassen. Und das ist etwas, das kann ihn immer machen, wenn er Musik lauscht oder so ein Orchester spielen hört. Sich ganz an eine Stimmung, an ein Gefühl heranzuversetzen und sich auf eine weite Reise transportieren lassen. Lauschteren wir also lo den Schluss von der Symphonie, wie die Königin gekrönt wird, wie der Felix zum Ritter ernannt wird und wie feierlich und stolz der Orchester klingt. Viel Spaß! Großen Applaus und den Philharmonischen Orchester Lützeburg an den Dirigent David Niemann. So, wir hoffen, es hat euch gefallen. Wir sagen euch vielmals merci, dass ihr uns nur gelauscht habt und nur geguckt habt. Und wir sagen bis die nächste Kehr. Bis geschehen. Adi!